Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V8. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V8 komische Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, könnte das auf einen defekten Motor hindeuten. Dies passiert häufig, wenn der Motor überhitzt oder durch Staub und Schmutz blockiert wird. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen und die Lebensdauer deines Geräts verkürzen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette, sowie einen neuen Motor für deinen Dyson V8. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Dann nimm den Kreuzschlitzschraubendreher und entferne die Schrauben am Gehäuse. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor sehen. Der defekte Motor ist in der Regel gut zu erkennen, da er ungewöhnliche Geräusche verursacht. Um ihn zu lokalisieren, folge den Kabeln und schau dir die Anschlüsse genau an. Löse vorsichtig die Kabelverbindungen mit der Pinzette, um Beschädigungen zu vermeiden. Achte darauf, dass du die richtigen Schrauben für den Motor verwendest. Entferne die Torx-Schrauben, die den Motor halten, und ziehe sie vorsichtig heraus. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor ein, indem du ihn an der gleichen Stelle wie der alte Motor befestigst. Schraube die Torx-Schrauben wieder fest, ohne zu viel Druck auszuüben, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Schließe die Kabelverbindungen an den neuen Motor an und achte darauf, dass sie sicher sitzen. Bevor du das Gehäuse schließt, teste das Gerät, um sicherzustellen, dass alles ordnungsgemäß funktioniert. Wenn der neue Motor leise läuft und der Dyson V8 wieder richtig saugt, kannst du das Gehäuse wieder anbringen. Stelle sicher, dass alle Schrauben wieder fest angezogen sind. Um künftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deinen Dyson V8 regelmäßig zu reinigen und die Filter auszutauschen. Eine gute Pflege kann helfen, die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern und solche Probleme zu verhindern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.